Wie viel verdiene ich mit YouTube? Zuerst einmal vorab gesehen, mit den YouTube-Videos an sich, beziehungsweise und in der Schweiz. Ja, ich sage nicht genau die Zahl. Also wie viel verdienen wir hier so in der YouTube Schweiz? Also mit YouTube Views kann man immer sozusagen in meiner Größe, auf jeden Fall kannst du davon unmöglich leben. Geht einfach nicht. Kannst nicht davon leben. In der Schweiz kannst du einfach nicht nur mit den Videos davon leben. Nur mit den Video Views kann man in der Schweiz, würde ich sagen, nicht gross davon leben. Wahrscheinlich hat Alex Switzerland relativ ein gutes Einkommen mit seinen Videos, mit seinen Views, die er hat. Aber so wirklich davon leben könnte er noch wahrscheinlich auch nicht so mit Mindestlohn und so. Auf keinen Fall, habe ich das Gefühl. Längt noch nicht. 4000 ist ein Mindestlohn. Nur mit den Views würde er das nie machen. Jetzt kommt es auch noch darauf an, was du beim deinem Kanal von einer CPM hast auf deinem Kanal und so weiter und so fort. Es gibt halt verschiedene Faktoren, die beeinflussen, wie viel du verdienst. Der CPM ist, wie viel du pro 1000 Klicks bekommst. Ich würde sagen, ich verdiene so 90% oder so, die ich mit YouTube verdiene, über jetzt die Streams mit den Spenden und so. Und das ist schon sehr, sehr krass und sehr, sehr geil und ich danke euch auch nicht aus und ich bin hure dankbar, dass ich so viel Spenden bekomme, beziehungsweise so viel verdiene mit Spenden oder so. Soll ich spenden? Nein, alle spenden, wie sie will. Also wirklich überhaupt, muss niemand spenden und so, niemand muss spenden. Genau, ja. Ja, klar hat der Lionel mehr Quellen. Klar hat der Lionel mehr Quellen, wie alle mehr Quellen, die YouTube machen. Wie alle noch andere Sachen mit YouTube. Nicht nur mit Spenden verdienen wir Geld. Hure sicher, man kann es endlich sagen. Nicht nur mit Spenden verdienen wir Geld, sondern zum Beispiel mit Product Placement, wie zum Beispiel den Nerf Product Placement, den ich gemacht habe. Ähnlich. Und dann hast du zum Beispiel noch bei größeren YouTubern, die zum Beispiel Merch verkaufen oder vielleicht noch andere Produkte oder das anders Business machen oder so. Aber ich verdiene mit YouTube eigentlich nicht niemals genug, für dass ich davon könnte leben oder so. Also ich kann noch sitzen schnell mal kurz zeigen. Und zwar hier Reaction, zack, zack, hier haben wir jetzt, was ich im letzten Jahr verdient habe mit YouTube, beziehungsweise was ich im letzten Jahr verdient habe mit den YouTube-Videos, die ich hier mache. Ich hoffe, das darf ich so machen, sonst bin ich am Arsch. Das war's komplett. Nein, aber auf jeden Fall, das ist auf meinem Hauptkanal, das ist jetzt zum Beispiel, was ich letztes Jahr verdient habe. Knapp 800 Hämmer habe ich im letzten Jahr verdient mit YouTube. Und das ist, also klar es ist hure geil und ich freue mich jedes Mal, dass es so viel ist. Und ich sehe so hier, in der letzten Zeit sind die Spikes hochgegangen, dass ich jedes Mal einen Stream gemacht habe und so. Und es ist wirklich krass, dass ich mit meinem Hobby oder so, dass ich mit meinem Hobby so viel Geld kann verdienen, und das schätze ich extrem und ich danke euch jeder und jedem, wo da draussen mir eben die Spende geben oder so. Und das ist wirklich nicht selbstverständlich, dass ich so viel verdient habe jetzt zum Beispiel hier. Es ist wirklich sehr, sehr cool. Also es ist wirklich cool. Jetzt zum Beispiel 800 Franken ist jetzt nicht. Also man kann jetzt niemals davon leben oder so, monatlich oder so. Kannst nicht auf das gehen. Das längt dich nie nachher. Vor allem auch bei der Schweiz, mit Schweizer Löhnen und Schweizer Umfeld. Geht einfach nicht. Und ich bin wirklich massiv dankbar, für das dir auch das mir ermöglicht hat. Jetzt zum Beispiel schon mit den letzten 30 Tagen, zum Beispiel Monatslohn 250 Stutz. Das habe ich sonst nie gehabt, aber das ist hure geil und ich danke vielmals an alle Leute. Also es ist wirklich sehr, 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 sehr nice und es freut mich sehr und es schmeichelt mir, dass eben so viele Leute da Lust haben, zum Beispiel mir zu spenden, beziehungsweise hier am Start sind, noch im Chat, im Stream immer. Das ist wirklich nicht selbstverständlich und eben, wenn jetzt das jemand sieht oder so, der Lust hat, mit YouTube anzufangen oder so, würde ich sagen, fangen niemals an wegen Geld, fangen niemals an, wenn ihr denkt, ja, ich will jetzt Geld verdienen oder weiss nicht was. Fangen nicht an mit YouTube, wenn ihr nur Lust habt, Geld zu verdienen, weil vor allem in der Schweiz lohnt es sich nicht, vor allem wenn ihr es auf Schweizerdeutsch macht. Wenn ihr mit YouTube nicht anfängt, vor allem in der Schweiz lohnt es sich nicht, wenn ihr Geld damit verdienen. Klar habe ich noch mehr verdient jetzt, als das, was wir jetzt gerade gesehen haben, mit zum Beispiel Product Placements, also mit Product Placements, nicht nur mit etwas anderes, ich habe andere Einnahmequellen jetzt mit YouTube. Mit Product Placements, das habe ich manchmal mal gemacht, zum Beispiel habe ich es mit Seat gemacht, mit der Automarke Seat, zum Beispiel habe ich es gemacht mit Nerf Guns habe ich es gemacht. Mit was habe ich noch Product Placement? Mit Zweifel Chips habe ich noch Product Placement gemacht und noch mit Red Bull. Also das sind eigentlich sehr, sehr coole Marken, die erwähnenswert sind und cool sind. Ja genau, und mit YouTube und mit Swisscom habe ich auch noch als Product Placement gemacht. Also das sind so ungefähr die Sachen, wo mir die Einnahmen so gebracht haben über die Jahre mit YouTube. Und da kommt schon ein gutes Sackgeld dabei zusammen. Aber Sackgeld, nicht Lohn. Du kannst davon nicht selbstständig leben und so. Darum, ich bin sowieso noch nebenjobmäßig bin ich noch beim Radio Freiburg. Neben der Uni bin noch dort, aber eben aus Nebenverdienst und aus Hobby oder so. Ich meine, die meisten machen es normal als Hobby und mein Hobby ist YouTube und Tennis. Mit Tennis oder mit anderen Hobbys, die die meisten anderen Leute haben, verdienen sie kein Fünfe, kein Cent, ausser sie sind schon fast Profisportler. Und ich sehe jetzt hier, ich bin nicht Profi oder irgendetwas. Ich bin extrem dankbar, kann ich mit dem überhaupt Geld verdienen, dass ich mit dem Hobby kann Geld verdienen und dass das kleines Sackgeld auf jeden Fall zusammenkommt. Danke vielmals und genau, ich mache auf jeden Fall weiter so. Is the loneliest number that you'll ever do.